Servus, grüßt euch, hallo und Namaste. Yoga Grierbeck is immer noch am Wilden Kaiser. Mir schauen uns heit an Krieger an. Die Asana gibt's in verschiedene Ausführungen. Da brauchen wir die lange Seiten der Matten und was ihr ja schon kennt, an rechten Fuß einen großen Schritt nach hinten setzen. Das linke Knie beugen. Der Oberkörper schaut nach vorne. Wir nehmen die Arme beide nach oben und entweder ihr bleibt in der Stellung hier oder ihr beugt euch ein bissel nach hinten. Und dann derft die Asana wieder halten. Öffnet die Hüfte, stärkt natürlich die Beinmuskulatur. Und dann machen wir die andere Seite. Mit dem linken Fuß einen großen Schritt nach hinten, das rechte Knie beugen, Oberkörper schaut nach vorne, die Arme nach oben. Und wenn's wollt, derft euch wieder nach hinten beugen. So, das war ein Teil vom Krieger. Dann tät ich sagen, Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste. Viel Spaß!